So, Versuch Nummer 3 Wo gehen wir jetzt mal hin? Der Berg hier ist super steil Also ich lauf hier mal an der Küste längs Ich bin hier relativ mitten im Wald Was heißt Wald? Vor mir ist ein Wald, hinter mir ist ein steiler Berg Ich sehe eigentlich nichts Außer Wald Berge Na komm, hier schon Ach, da unten ist die Stadt Gehe ich doch lieber da hin Was siehst du da? Unten ist eine Stadt im Tal Oder Dorf, gehe ich lieber da hin Wo auch immer das auf dieser Map ist Ich weiß auch nicht immer wie groß die überhaupt ist Ich weiß nicht Deine Ahnung Ich weiß genauso wenig wie du Hätte ja sein können, dass du schon mal eine Map gefunden hast Ne Ist das die Stadt, wo ich gerade war? Oder ist das jetzt einfach nicht Ne, die war ja nicht zwischen den Bergen Aber die Zombies hüpfen da schon lustig rum In diesen eingeborenen Hütten sind auch immer nur Zombies dann Ich weiß nicht mehr was du meinst mit eingeborenen Hütten Wenn du siehst dann weißt du's Hier ist mal eine schöne Sprungschanze Hier ist mal eine schöne Sprungschanze Oder was Ja, wenn der richtig langweilig ist Dann stirbst du so Ich höre... Deinen Hubschrauber Mal gucken, ob sie mich abknallen Ganz bestimmt sogar Sind vorbeigeflogen Oh, weg sind sie Drehen sie Hau mich nicht Geschossen haben sie nicht auf mich Vielleicht haben sie dich nicht gesehen Ich stand mitten auf der Straße Ich weiß ja nicht wie viele da drinsitzen Wenn da nur einer drinsitzt vielleicht Dass er einen nicht sieht Wenn er mit dem Fliegen beschäftigt ist Ach, ja Ja, Gesundheit Danke Schönheit Verreckt doch Du bist so lieb zu mir Ja, wie immer Oh, hier sind aber extrem viele Zombies in der Stadt Hier sind überall extrem viele Zombies, oder? So, da ist die Zu essen hab ich immer noch nichts get штile Oh, ne? Oh, ne? Oh, ne? Ich höre Höre fliegen Vielleicht hast du ja meine Leiche Warum spielen sie eine unoffizielle Map, wenn sie sich über die Bugs beschweren? Weil aufregen so schön ist. Oh, eine Leiche. Au! Und ein Zombie, der hier in der... Das gibt's doch nicht! Hast du meine Leiche gefunden? Ja, der vor dir knieet ein Zombie. Kann das sein? Möglich. So hab ich ihn auch getroffen. Oh, ein Laden! Ist es im Haus, in der Treppe nach oben? Äh, ne, ja... Na, dann bin ich es nicht. Ja, aber ich kann doch nicht an die Leiche dran, weil der blöde Zombie da immer daneben hockt und mich sofort schlägt, sobald ich näher drankomme. Äh, super! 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 So ging's mir auch. Musst du sie erschießen? Ist schlecht, ich hab keine Waffe. Oh! Wie... Wie... Zum ewig langer Zaun hier, ey! Oh, Baracken! Oh, was höre ich denn hier? Ich glaube auch ein Hubschrauber. Da musst du ja... Jetzt höre ich einen Hubschrauber, aber das ist... Ist das der normale Militär-Hubschrauber oder das ist ein anderer? Das sah recht klein aus. Ja, sieht anders aus wie der anderen, ne? Da musst du ja... Rechts... Also wenn du vom Wasser aus siehst, links von mich. Nein. Ich hab keine Ahnung. Doch. Weil der ist ja überhaupt über mich rüber geflogen. Nach links, vom Wasser aus gesehen. Aber... Jetzt weiß ich, was du meinst mit den Türen. Aus denen man nicht rauskommt. Ich steh da genau davor und komm nicht raus. Ja. Gott sei Dank hat dieses... Äh... Na... Willst du hier nicht hoch? Keine Lust? Nein? Nein? Hallo? Hier wird ein komisches Gebäude entdeckt. Ein komisches Gebäude entdeckt? Irgendwie ist hier auf der Web gerade alles ein bisschen komisch. Ich weiß nicht, was das sein soll. Da kann man hoch, aber... Keine Ahnung. Sieht aus wie kleine Panzergaragen oder was? Kleine Panzergaragen? Ja, das sieht ganz komisch aus. Oh Junge. So... Betonklötze halt irgendwie. Jawohl... Loll... Irgendwo ist ein Zombie plötzlich hergekommen? Hinter mir? Obwohl ich oben auf dem Dach bin und hier nur eine Treppe ist... Ich stehe mich um. Er schlägt mich. Ich bin ohnmächtig. Er frisst mich! Hehehehe Also ich weiß nicht, ob ich mit dieser Map so glücklich werde Die Zombies sind da noch ein wenig Magie und ich bin schon wieder den Hubschrauber Seid ihr immer noch Pantera oder? Jaja Immer noch dasselbe Server, ne wie vor Helden? Ja Also wenn du irgendwelche komischen Betonklötze siehst, ne? Dann musst du da hochkleidern auf den einen, da liege ich drauf, da sind Waffen und alles Betonklötze? Ja Alter, hier sind so viele Zombies Oh, ich bin mal woanders gejoint Stremio oder wie es heißt Aber mitten auf dem Berg Bei einer Scheune Oder im Haus mit Zombies drin Ich glaube erstmal die Straße entlang, dieses Dorf hier, das nervt Ich meine das ist natürlich ganz schön, wenn es mehr Häuser gibt, in die man rein kann, ne? Aber dass die Zombies einfach so durchlaufen, ist ein bisschen nervig Das ist nicht ganz so schön Vor allem wenn man da rein will, um ne Bandage zu holen Und jetzt blutig Und ja, alles umsonst Pizza presto Ja, aber wenn man mal von den Bugs absieht, ist es ja eigentlich ganz nett Ja Ja Aber Ja, man muss halt von den Bugs absehen Ja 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 Zombies spawnen Weckt mich doch am Arsch Äh, wie sie mich schon Schon wieder gesehen haben, ey Obwohl ich Ja, schlag mich Ich steh drauf Aber nen Kompass hab ich gefunden Und es schlägt mich schon wieder Ja Ja Ich bin hier mitten auf dem Berg Irgendwo Mitten auf dem Berg Mitten auf dem Berg Mitten auf dem Berg Ich sehe nirgendwo Wasser oder was Ich weiß nicht wo die Küste ist Spawned auf jeden Fall nicht Ich sehe aber auch keine Straße Oder irgendwas wo ich hinlaufen könnte Ich höre n Hubschrauber Das wird von dem Fall doch der gleiche sein Ja Wenn der lustig seine Runden dreht Wenn der lustig seine Runden dreht Ich weiß ja auch nicht mal Ob das hier eine Straße ist die im Kreis führt Oder ich hab ich keine Ahnung Er eiert an mir vorbei Was ist an dir vorbei? Der Hubschrauber ist an mir vorbei geeiert So Ich weiß nicht was da ein bisschen lustig aus wie er vorbeigeflogen ist Ich weiß gerade nicht ob er eine Landestelle sucht Er kreist um Er such dich um dich zu töten Ich steh hier mitten auf dem Berg Völlig offen Vielleicht kann er ja auch gar nicht schießen Oh habe ich jetzt gerade diese Waffe übersehen Das ist ja nicht wahr Oh verprümel dich Er fliegt weg Er fliegt weg Er fliegt weg Er fliegt weg